Oh. Es ist übrigens ein Kaffeejoghurt und Nathalie hat nicht gerne Kaffee. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin mal nicht in meinem Zimmer, sondern ich bin hier in der Stube und zwar hat das einen sehr bestimmten Grund. Nämlich darf meine Mom heute 5 Minuten lang alles machen mit mir, was sie will. Das ist meine Mom übrigens, für die, die sie nicht kennen. Weh! Ich feiere es total, dass sie endlich mal das muss machen, was ich sage. Wieso musst du immer machen, was ich sage? Ja, nein, wenn ich dir Tipps gebe für ein Video, dann ist immer Nein. Und jetzt kannst du mal nicht Nein sagen. Finde ich cool, das feiere ich. Ich habe absolut Bock auf das Video. Ich muss sagen, ich habe einfach keine Ahnung, was sie alles geplant hat. Sie hat einfach 5 Minuten Zeit, um mit mir machen, was sie will. Darum reden wir doch einfach nicht lange, sondern fangen mit dem Video. Let's go! Timer, 5 Minuten, ab jetzt. Okay, los. Yay! Ja, Lieblingshaar. Und dann noch ein bisschen Rose. Was? Oh nein! Oh, yeah. Cool. Das stinkt so fest, Alter! Oh mein Gott, ich habe jetzt schon keine Lust mehr, Alter. Ich habe extra Locken gemacht für das Video. Dein Vorbild Bibi. Nein, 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 nein! Oh Gott, es riecht so lecker. Bäh! Es riecht, als ob man in so eine Donutfabrik reingeht, wo ganz viele frisch gebackene Donuts sind. Mit so einem schönen erdbeerfruchtigen Zuckerglasur-Zeug drauf. Es ist einfach ein Traum. Dass du wahnsinnig Hunger hast. Nein, nein! Oh, das kann ich nicht. Ich kann Schuh minimal. Lino! Lino, Lino! Jetzt musst du 3 probieren. 3 rein. Und schau, oh, ja. Schaffst du 2? Jetzt musst du noch. Ja, das ist das Französisch. Jetzt musst du da auf Französisch etwas vorlesen. Und so, dass alle Leute verstehen, was Französisch ist. Das musst du lesen. Oh, ich kann ihn verwischen. Ich mach nichts. Du musst da auf der Blockflöte spielen. Nein. Das kreucht Schneckli ins Berg. Ich kann das doch nicht. Wow! War das schön gewesen? Gut. Das hast du ganz sicher nicht gesehen. Ich habe Angst. Du musst die Hände in den Rücken tun und Nein. jetzt da reinschleifen. Komm schon, da reinschleifen. Was machen die von hinten reinschleifen? Was ist das? Ist das nicht vergammelt? So weiter, weiter. Vergammelt? Was? So, dann können wir dir die Augen verbinden. Joy tut dir jetzt ein Joghurt füttern, das du leider überhaupt nicht gern hast. Nein! Ich will nicht das Joghurt. Das Joghurt ist so gruselig. Ich weiß ganz genau, wie es ist. Nein, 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 nein. Das hätte ich aus Versehen gekauft. Ins Maul! Also. Ja, ins Maul! Nein, auf! Übrigens ein Kaffeejoghurt und Nathalie hat nicht gerne Kaffee. Es ist Mokka. Jetzt noch Mokka, ja. Es hat Stückchen. Nochmal, noch einmal, noch ein letztes. Was geht? Was ist das? Das ist dein Hemd. Mein Hemd? Wieso das ist denn mein Hemd? Dein liebe Hemd, dein wunderschöne Hemd. Jetzt darfst du wieder schauen. Ja, jetzt musst du die Brille wieder anlegen. Da, so. Und jetzt musst du das Baby noch zum Schlafen bringen und musst dann noch ein Gute-Nacht-Liedchen singen. Ich muss ins Maul nehmen. Ja, und jetzt musst du noch mal ein Gute-Nacht-Liedchen singen und das Baby heben. Schlaf, Kind, nein. Schlaf. Das drückt so hart. Oh, fertig, fertig, fertig. Oh, stopp. Das Joghurt trocknet auf meinem Söckchen ein und es ist jetzt so eine grusige Konsistenz. Das ist extrem, also warum das hätte ich das getroffen? So. herzlich für das schöne Video. Endlich schmeckt meine Tochter mal ein bisschen besser. Nach schön, nach Pfirsich, oder was ist das überhaupt? Ist vergabelt. Peach. Sie ist ein bisschen alt. Nathalie hat das, glaube ich, irgendwie auf den 13. bekommen. Und jetzt haben Oh mein Gott. Sie hat so viel von dem bekommen, jetzt sind wir froh, haben wir das mal brauchen. Danke. Nein, stopp! Ich würde eigentlich auch noch ein bisschen zurückgeben. Nein, das ist nicht, ich bin der Chef. Oh, könnt ihr bitte ein Like geben, wenn wir das mal umgekehrt machen? Nein! Doch! Ja, ich würde sagen, das war es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war mal etwas anderes gewesen. Vergesst nicht, das Video zu liken. Vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und natürlich ganz wichtig, Glocken aktivieren! Bing Bong! Und wenn ihr dafür sind, dass Nathalie das Mokka-Joghurt und die zwei Stängel muss aufessen, dann gebt auch noch einen Daumen gegen oben. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Jetzt kommt mein Part, jetzt darf ich nämlich aufräumen. Hilfst du mir auch? Nee, tschüss! Das ist wirklich grusig, der Beluga. Der ist so grusig, der stinkt nach mega fetten Eiern.